die Quelle des Selbig im schleswig-holsteinischen Naturpark Aukrug. Der Selbig ist einer von vier kleinen Bächen, die alle im Waldgebiet nahe der Kurklinik Aukrug entspringen. Auf seinem etwa 4 Kilometer langen Weg zur Bünzau durchfließt der Bach auch den ab 1970 angelegten Aukruger Golfplatz. Doch hier am Ende des Golfplatzes verschwand der schöne Bach ab 1964 in einem dunklen Rohr unter der Erde, so wie hier der Tönsweg, nur wenige hundert Meter entfernt. Unzählige Bäche fielen nach dem Zweiten Weltkrieg der sogenannten Flurbereinigung und einer aufkommenden intensiven Landwirtschaft zum Opfer. Sie wurden begradigt oder verrohrt. Doch im Januar 2019 kommt für den Selbig die Wende. Die Bagger rücken an. Der Bach soll wieder seinen natürlichen Lauf zurückerhalten. Modellieren des neuen Bachbetts mit einem Gemisch aus Schotter und Kies. An insgesamt 3 Stellen wird die Straße aufgerissen und für 2 Tage gesperrt. Um dem Bach zum Durchfluss unter der Straße ausreichend Platz zu verschaffen, werden spezielle Kastenprofile verbaut. Die werden nun in die richtige Position verbracht. Mit Schotter und Kieselsteinen aufgefüllt. Und anschließend mit einem passgenauen Deckel versehen. Nur ein paar Stunden später ist fast alles fertig. Der letzte Schliff, die Fertigstellung des Torbogens. Jetzt, wo alle Durchläufe gesichert und das Bachbett modelliert ist, kann das Wasser kommen. Ein bewegender Moment. Wassermarsch für den Selbig. Mai 2019, nur 4 Monate nach Fertigstellung der Bauarbeiten. Die Natur am Bach ist geradezu explodiert. Und zieht sofort die ersten Insekten an. Auch Libellen haben das Wasser des Selbig entdeckt. Hier ein Pärchen der Heidelibelle bei der Eiablage. Von der Quelle bis zur Mündung in die Bünzau. Nach mehr als 60 Jahren ist der Selbig endlich frei. Und
Noch jemand profitiert von der Renaturierung des schönen Baches. Es sind die Heckränder des Vereins Erna im Naturschutzring Aukrug. Sie nutzen denselbig als willkommene Tränke auf dem Weg zu ihren Weidegründen. Doch nicht jeder ist von dem frischen Nass sofort begeistert.